Hallo, liebe Ütlis, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, euch zu begrüßen zu dürfen, wieder mal hier im Universum von Fable. Das letzte Mal haben wir ein bisschen, ja, Nebenmissionen gemacht, ein bisschen uns, sagt man, ein bisschen Spass gehabt, ohne richtig die Story voranzutreiben. Aber jetzt gehe ich mal hier raus und dann sollte gerade eine Quest anfangen. Der Gildenmeister erwartet uns ja. Mal schauen, was er genau will von uns. Viele starben. Ich glaube, diese Kreaturen sind bekannt als Herbeirufer. Ich habe versagt. Ich werde versuchen, ihre Reise zum Festland zu verhindern. Aber ich brauche Hilfe. Der Stärkste von euch muss die erste Dämonentür beim Podium öffnen. Dort ist das Feuerherz. Nur der Erwählte wird von den Propheten angehört. Ruft mit dem Herz das Schiff der Ertrunkenen. Schnell, bevor alles verloren ist. Schnitter? Schnitter! Wir haben ihn verloren! Skorm! Die Dämonentür erwachte heute Morgen, ließ aber keinen von uns durch. Sie sagt, wir seien unwürdig. Es liegt bei euch. Ihr habt Jack ganz allein besiegt. Wenn sie sich nicht für euch öffnet? Der Mann hat recht. Ich tu, was ich am besten kann, und wälze Bücher. Wir müssen wissen, wer diese Herbeirufer sind. Viel Glück! Aha, okay, der Schnitter ist angegriffen worden. Und jetzt ist das eine Quest, die beim normalen Die Fable, Propheten also des Fable, Feuerherzens warten hinter der Dämonentür auf euch. Also Fable normal, nicht der Lost Chapter. Die Fable ist eben die Story, auch, die mit Jack besiegen fertig. Und da bei der Fable, der Lost Chapters, Ich wusste, geht dass hier uns weiter. Jacks Tod keinen Frieden Geht durch bringen die würde. Dämonentür. Die Propheten des Alten Reichs wurden hinter dieser ersten Dämonentür eingeschlossen. Sie mussten das Feuerherz bewachen. Das Herz ist ein mächtiges Relikt zum Herbeirufen von Schiffen, die es schon lange nicht mehr gibt. Damit konnte das Reich jeden Teil der Welt erreichen, ganz gleich, wie fern oder verborgen er auch war. Sein rechtmäßiger Platz ist im Leuchtturm an der Huckküste. Wenn ihr es dort platzieren könnt, wird es ein Schiff rufen, das euch zur nördlichen Einöde bringt. Cool. Also mal schauen, was der Dämonentür so Ihr erzählt. tragt die Maske von Messer Jack. Die Propheten sahen die Ankunft eines solch legendären Helden voraus. Die Auferstehung der Herbeirufer in der nördlichen Einöde ist eine neue Bedrohung für alle Lebensformen. Wir haben dies seit langem befürchtet. Hinter meinen Mauern liegt das Feuerherz. Dort sprecht ihr mit den Propheten, die darüber wachen. Ihr dürft eintreten, aber achtet auf den Herzschlag. Er hat viele vor euch versenkt. Die kleine Mission, die wir jetzt hier hinten haben, die habe ich sehr selten gemacht. Mal schauen, ob ich es noch schaffe. So aus dem Gedächtnis raus. Das kann ziemlich schwierig werden, habe ich das Gefühl. Wir sind die Propheten des Feuerherzens. Es war euer Schicksal, uns aufzusuchen, o Held. Die Bestie erhebt sich im frostigen Norden. Nur wer das Herz bekommt, kann sie stoppen. Seine Kräfte führen euch über das Meer. Dort trefft ihr auf eine Kraft des Bösen, dessen Wut noch nicht einmal der Tod stillen kann. Was soll denn das? Sagt ihm einfach, er soll uns hier rausholen. Ja, dazu kommen wir noch. Um das Feuerherz zu holen, müsst ihr das Rätsel von Tag und Nacht lösen. Und wir sind endlich frei. Seht die Tafel vor euch an. Jedes Mal, wenn ihr alle Monde in Sonnen verwandelt, erlöst ihr einen von uns aus dem ewigen Gefängnis. Füllt ihr das Brett aber mit Monden, stirbt einer von uns und das Feuerherz wird nie euer sein. Was? Ihr sagtet doch, er bekäme es auch, wenn er uns alle tötet. Ich habe es gehört. Still, Dummkopf! Es ist ganz einfach. Löst das Rätsel, holt euch das Herz und wir kommen raus aus diesem Loch. Alle sind zufrieden. Alles klar? Gut, dann ist unsere Mission ganz klar. Dreht alle Platten auf den Sonnensymbol, um einen Propheten zu befreien. Dreht alle auf Mondsymbol, um einen zu töten. Vollendet alle auf 5 Runden, um das Feuerherz zu bekommen. Das ist auch ganz einfach. So, ganz einfach. Ich werde Keine Mondsymbole, nur Sonnensymbole. Ich flehe euch Was? Nein, kein Problem. Ich mache alles auf Mondsymbol. Einer von uns stirbt, wenn ihr Ganz einfach. Verschont meine Brüder! Voilà. Verschont meine Brüder! Ah. Nicht nett aus. Überhaupt nicht. Jetzt würde ich mal sagen. Das ist irgendwie nicht richtig, oder? Ich kann es ziemlich schwierig machen, habe ich das Gefühl. So, jetzt gehe ich rauf. Da und da. Und so und so. Und dann kann ich so gehen. So. Voilà, ganz einfach. Los, 10 los, Sekunden. Tempo! Das gefällt Voilà. mir nicht. Ganz einfach. Ja, jemanden umzubringen bei dieser Mission ist nicht gerade so leicht, wie man es denkt. Ich weiß, was er hätte. Nein, ich schaffe es nicht, ich schaffe es nicht, ich schaffe es nicht, ich schaffe es nicht. Mist. Nein, nicht mich umbringen. Ja, oder Nimm die vielleicht. anderen. Schnell, eure Zeit wird knapp. Ja, er ist geschafft. Hört zu, wie das mit einem Ist nicht einfach gewesen, aber geschafft. Seht in euer Herz und verschont den Rest. Ah, ein edler Nein, Zug. sicher nicht. Oh, wisst ihr nicht, dass ihr hier ein Mondsymbol gemacht habt? Ja und? Wo ist das Problem? Bitte überdenkt eure Handlungen, o Held. Ja, keine Lust. Tschüss. Oh je. Das hier macht euch richtig Ah, jetzt Spaß, ganz was? chillig noch. Verklemmter, egoistischer Heldenbastard. Nein, nein! Es müssen Sonnensymbole sein, Idiot! Keine Monde! So, so, so. Rex, Tempo, Tempo! So. Beeilt euch! Das ist einfach. Ich wusste gleich, als ich euch sah, dass ihr ein übler Typ seid. Ich hoffe, ihr erstickt am Feuerherz. Feuerherz. Ein Edelstein von atemberaubenden Schönheit und mit mystischer Macht. Es war auch einfach gewesen. Ein paar umbringen, ohne Probleme. Habt ihr das Feuerherz? Ausgezeichnet. Ich wusste, ihr würdet es schaffen. Ihr habt mit den Propheten geplaudert? Ich hätte wissen müssen, dass sie euch reinlassen. Ich habe diese Herbeirufe untersucht und weiß zwar nicht, was ihr getan habt, um das Schwert der Ewigkeit zu holen, aber es ist gut, dass ihr es habt. Diese Dinger sind übel. Ich bin sicher, er kann damit umgehen, Dörnchen. Er hat ja auch Jack besiegt. Als nächstes müsst ihr das Feuerherz in den Leuchtturm der Hookküste bringen. Seine Kraft beschwört das Schiff, das euch in die nördliche Einöde bringt. Nochmals viel Glück, o Held. O Held, Feuerherzband. Ist das ein Buch? Ja. Ist das ein Buch? Sieht komisch aus. Ja, 5000 Gold und 260 Bekanntheit. Ich bin bekannt. Woo! So. Einfache Mission gewesen. Ich hab nicht gedacht, dass ich es Ihr grad habt so eine ohne neue Probleme schaffe. Questkarte bekommen. Eine neue Questkarte bekommen. Quest. Mal schauen, was für ein Quest es ist. Vielleicht wird es etwas Schönes, vielleicht nicht. Mal schauen. Das Moment schnell. Aha, ja. Also. Ja, Gildemesh. Ihr müsst das Feuerherz in den Leuchtturm der Hookküste bringen. Kein Quest. Hä? Darf ich den auch umbringen? Hey, habt ihr keinen Respekt vor den Gilden? Ihr solltet mehr Respekt zeigen, während ihr hier seid. Ich könnte euch zerreißen. Also hört auf. Hey, Versuch's habt ihr nochmal. Hey, ich könnte euch. Hey, Hey, ich könnte euch. Okay, funktioniert nicht. Man kann irgendwie den Gildenmeister umbringen. Aber ich weiß gerade nicht, wie es funktioniert. Mal schauen. Da kann ich sowieso nicht aufsteigen. Ich bin gerade der schlechteste Zauberer von der ganzen Welt. Was habe ich sonst noch vor? Was habe ich sonst noch vor? Ah ja, das letzte Mal, das habt ihr nicht gesehen. Ich habe. Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es? Ich habe einen Hut bekommen. Von einer Nebenmission, aber die wäre zu lang gegangen für ein Ding. Und das ist das da. Heller Hexenmeisterhut. Wie man den bekommt, das zeige ich euch vielleicht das nächstes Mal. Aber vielleicht. Mal schauen. Und. Ui. Rotschopfperücke, das ist wunderschön. Gehen wir mal zu der Heckkiste. Und mal schauen, was wir dort müssen alles machen. Wir müssen ja das Feuerherz dort herbringen, für das Schiff zu rufen. Und Oh, so Held, meine ich. Ich habe euch erwartet. Wie ihr seht, wurde die Stadt auf Veranlassung des Gildenmeisters evakuiert. Muss was Ernstes sein, hm? Es war nicht leicht, alle kurzfristig rauszubekommen, aber wir Wächter verstehen unseren Job. Echt, ich könnte euch Geschichten erzählen. Aber das interessiert euch sicher nicht. Dann werde ich euch jetzt in Ruhe lassen, Sir. Guten Tag. Bringt das Feuerherz in den Leuchtturm. Komischerweise bekommen wir immer wieder Geld für das, was ich nicht mache. Okay. Ich will mal schauen. Ja. Don nimmt's auf. Das ist perfekt vom Spiel. Mal schauen. Das Haus kann ich wieder nicht kaufen, das da ist. Oh Mann. Ich bin arm. Ah ja, stimmt. Wir sind ja geschieden. Die Frau, die mich verlassen hat im Spiel. Ja. Die hat mich ausgeschmissen. Ist aber schön. Hey, hey. Einmal 2 Wochen zusammen gewesen und nachher hat sie schon geschieden. Ja, schade, was soll ich machen? Ich hätte es auch nicht wollen. Da, kann ich das auftun? 14. Gemeint ja genug. Aber nein. Da nicht zu wenig. Ich nehme an, das Feuerherz ist platziert? Gut. Wir treffen uns unten. Laut den Büchern soll das Schiff ankommen, sobald das Herz seine volle Kraft entfaltet. Was zum Teufel? Ein Herbeirufer. Er will das Herz zerstören. Wir müssen es beschützen. Kommt schon, wir müssen ihn stoppen, bevor er das Feuerherz Kein Problem. zerstört. Das sind die neuen Gegner, die nur im The Lost Chapters vorkommen. Das ist noch zäher, als ich dachte. Warte, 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 warte. Autsch. Junge. Okay. Mehr Herbeirufer. Das Herz Bitte? braucht mehr Zeit zum Aufladen. Kommt schon. Mit einem Schlag hat er meine ganze Rüstung weg, mein ganzes Mana weggeschlagen. Oh ne, schon wieder die. Wir haben Gesellschaft. Nee. Wir müssen die Herbeirufer davon abhalten, Hasse das die. Feuerherz zu zerstören. Zum Glück halten sie nicht mehr so viel aus. Mit dem Schwert. Wir haben Gesellschaft. Und los geht's. Oh. Rüber. Hallo? Das funktioniert jetzt. Bei mir kommt vorbei. Stirb! Autsch. Hilfe! Wir müssen die Herbeirufer davon abhalten, das Feuerherz zu zerstören. Schnell, es ist noch ein... Also, schnell! Sie aufhalten! Ah, Autsch, Autsch. Nee, ist kein Problem, fertig. Ah, da ist tot. Ah, ist ja auch tot. Wuhu! Hier ist das Boot. Ist gemütlich. Wenn ihr in der nördlichen Einöde seid, aktiviert euer Gildensiegel die Teleporter dort, dann komme ich zu euch. Schnitter hätte es schon lange getan, aber er zerstörte sein Siegel, bevor er ankam. Wollte wohl nicht, dass Mace von seinem Plan erfuhr. Nun dann, gute Reise. Wie wär's mit einer Schneeballschlacht beim nächsten Wiedersehen? Das seltsame, stille Schiff setzte die Segel und entschwand. Tag um Tag durchpflügte es die Wellen. Ein Phantom des Ozeans in ständiger Fahrt. Und dann ragten die ersten Eisspitzen aus dem Nebel am Horizont. Dies war das Ufer der vergessenen Bucht. Dahinter lag die nördliche Einöde. Karte des vergessenen Bucht. Der vergessenen Bucht, würde ich mal sagen. Jetzt geschafft. Ja, jetzt muss ich sogar noch laden. Nee, nee, nee. Der Schöne oder das Biest. Wow, meine Zauber, ich sehe meine Zauber. Willkommen in der nördlichen Einöde. Ich hielt euch schon für verloren. Ich bin Schnitter. Mein Name ist in der Gilde, jedoch dank Mace schon längst vergessen. Leider kann ich euch nicht persönlich treffen. Ich muss im Dorf Snowspire bleiben und es vor Herbeirufern schützen. Sie sind schrecklich, aber nur ein Symptom einer viel größeren sich in diesem... Oh. Sorry? Trefft mich in Snowspire im fernen Norden. Dort erkläre ich alles. Und dann suchen wir das alte Orakel der Stadt auf. Hoffentlich lässt es sich aktivieren und kennt die Antworten. Ihr habt eine neue Questkarte bekommen. Ich tue mal die Aufnahme stoppen. Es ist sowieso schon ein längerer Part geworden. Hey, die ja, gerade eine komische Fehlermeldung bekommen. Schön. Ich werde mich umsehen, nachdem ich Falls mit es euch- Schnitter gesprochen habe. Halt, verdammt. Bis später. Halt verdammt deine Knappen. Falls es euch gefallen hat, lasst bitte einen Kommentar und einen Kommentar und einen Daumen gegen oben, das wäre wunderschön. Und schaltet das nächste Mal wieder ein, wenn das heisst Fable Anniversary.